Servus Leute, ja, ich habe gerade Feierabend gehabt, war gerade auf der Abholstation von Paketen hier. Zu Beginn des Videos, ja, will ich nur ein paar Worte sagen. Ich glaube, die meisten nehmen schon an, um was es geht. Ja, Leute, in dieser speziellen Zeit jetzt, bleibt stark, Leute, seid tolerant und bleibt natürlich gesund. Ja, ich will das Thema hier nicht zu weit ausweiten. Das kommt vielleicht mal in einem anderen Video, mal schauen, aber das wollte ich an dieser Stelle nur sagen hier. Okay. Ja, um was es in diesem Video geht, das haben die meisten bestimmt alle schon aus der Titelbeschreibung vom Video erlesen. Ja, bevor es weitergeht, einen Schluck Feierabendbier. Ja, das soll nur bei einem Unboxing und Ersteindruck Video bleiben. Alles weitere dann natürlich in weiteren anderen Videos. Wie immer bin ich jetzt sehr gespannt. Ich glaube, hier brauche ich kein Messer. Schöner geht es doch mit einer Klinge. Okay. Runterschütteln hier. Ja, da sind die Serrations wirklich sehr angenehm bei Carbon. Das geht super. Okay, Messer versorgen. So, der Moment ist gekommen. Jawohl, schon ein sehr massives Gewicht. Hier sieht man, was es sich hier handelt in der Box. Das Letterman Surge. Ja, ich muss wirklich sagen, ich war lange auf der Suche, kann man nicht genau sagen, aber ich habe mir wirklich sehr lange verschiedene Multitools angesehen. Natürlich alle bekannten, wenn man so will, habe ich mir angeschaut, also die gängigsten, was die meisten Leute besitzen und so weiter. Und ich bin jetzt der Meinung, das ist genau das richtige Multitool für mich. Ja, hier der Holster, ja, flasht mich gerade nicht so, aber ich habe mir einen aus Leder bestellt. Der soll noch diese Woche kommen. Wenn alles so weiter läuft wie bisher eben mit den geöffneten Lebensmittelshops und wichtigen Sachen halt eben wie Apotheken, Post und so weiter, aber trotzdem, ja, gefällt mir doch, muss ich sagen, ja, für gewisse Situationen vielleicht einen Lederholster finde ich einfach optisch schöner, etwas wertiger, aber der Druckknopf ist sehr gut. Erfüllt auf jeden Fall super seinen Job, aber jetzt zum Eigentlichen. Ja, genau. Das ist das. Ja, das zeige ich euch. Ich kann nicht gleich zeigen, warum nicht. Also hier genau ist die Pfeile dabei. Diamantpfeile und ja, was auch immer. Aber das zeige ich euch dann gleich. Wer es noch nicht kennt, man kann hier das auswechseln. Und warum das so genial ist, das werde ich euch in einem späteren Video zeigen. Okay. Mal rein.
Also, hier ist das gute Stück. Wow. Was für ein Klopper. Das Teil. Verdammt kommt das massiv daher und hat Gewicht. Look, Schatzi. Meine Frau gerade heavy, ne? Komm hier, nimm mal. Mhm. Yes. Ja, meine Frau ist auch gerade sehr interessiert. Okay, Schatzi, lädt da. Okay. So. Ja, hier eben das Herzstück. Das zeige ich, das schauen wir uns später an. Erstmal will ich die Außenwerkzeuge genauer anschauen. Ja, genauer, wie gesagt, das schauen wir uns genauer in anderen Videos an. Ja, voraussichtlich werde ich da mehr Videos da machen. Mal schauen. Noch ein Schluck Bier. Leatherman Search. Natürlich habe ich mich ausgiebig darüber informiert, viel gefragt, Erfahrungen reingeholt und jeder, der dieses Teil hat, ist ja, rundum zufrieden damit. Es gehen die Meinungen bei Leatherman logischerweise, so wie auch bei Victorinox manchmal bei den Multitools auseinander. Das ist ganz normal. Ja, aber das wirklich sehr angenehme ist das. Wie gesagt, jeder, der dieses Teil hat, ja, bestens zufrieden ist. Und das ist manchmal bei anderen Multitools nicht so der Fall. Egal. Als weitere, wie gesagt, später mal. Okay, hier ist die normale Klinge, glaube ich. Das ist schon die mit diesen Serrations. Hier ist sie. Zack. Für kleine Hände ist das Search, glaube ich, eher nichts. Aber für meine Hand gerade noch richtig optimal, dass man es schön sicher in die Hand nehmen kann, das Teil. Ja, das ist eben auch eine angenehme Größe für eine Klinge, also für meinen Geschmack auf jeden Fall. Yes. Mega scharf, rasierscharf, out of the box. Gefällt mir eben auch. Hier mit einem Liner-Lock verriegelt das Teil. Auch eine schöne Klingenform, also sehr funktionell eben, wie ich finde. Ja, das ist auch ein Punkt, was mir bei Leatherman hier besser gefällt, die Klingenform. Obwohl ich sonst normalerweise auch immer ein anderes Messer eingesteckt habe. Aber trotzdem finde ich diese Droppoint-Form etwas funktioneller als die Spearpoint-Form von Victorinox. Also von der Klinge her gesehen. Ich bin nach wie vor ein großer Victorinox-Freund. Was mir beim Multitool auch wichtig war, ist die Einhandbedienung der Klingen. Ja. Ich bin eben Österreicher und eine Einhandbedienung von so einem Werkzeug, von der Klinge speziell eben, es ist natürlich sehr praktisch eben. Ja. Okay. Hier die Mega Serration Klinge. Ja, das hat mir eben auch bei Victorinox gefehlt. Diese Klinge mit den Serrations. In diesem Teil kann man Leben retten. Kann man natürlich mit der normalen Klinge auch, aber mit dieser Klinge kann man einfach, sollte es mal nötig sein, einem Schwerverletzten die Jeanshose aufschneiden, zum Beispiel. Ja, null Spiel, verriegelt wirklich sauber. Ja, extrem scharf. Mit dem Teil kommt man wirklich weiter. Es ist wirklich eine sehr praktische Klinge. Gefällt mir schon richtig gut, das Search. So.
ja, hier die Säge. Und mit diesem Teil, also mit dieser Funktion, kann man eben das Sägeblatt rausnehmen und die Pfeile einbauen. Da schaue ich mir dann in aller Ruhe dann genau an. Das, wie gesagt, in Review kommt sowieso noch von dem Teil. Ja, und wie gesagt, es kommen noch mehr Videos. Das soll einfach jetzt, genau, wenn man es aufklappt, die Schere verriegelt es. Das finde ich auch genial, dass die Schere hier verriegelt. Ja, das ist wirklich eine große Schere, sage ich einfach mal. Macht spontan einen sehr guten Eindruck. Hier sogar mit etwas Jimping drauf. Ja, auf den ersten Blick sehr praktisch und sehr funktionell. Wie gesagt, ausprobieren und so weiter, das kommt in einem separaten Video, das will ich jetzt nicht machen, aber einfach alles mal so ein bisschen etwas anschauen. Hier ist sie schon geschlossen. Zack. Okay. Ja, das waren die Außenwerkzeuge. Sag mal die spontan wichtigsten Tools, bis auf die Zange natürlich, außen verpackt. Okay, geil. Richtig massives Teil. Ja, ich habe auch einen Härtetest angeschaut. Das Teil hält einiges aus, also mehr als es aushalten müsste bei einem normalen Gebrauch. Zack. Mega. Wirklich mega. Er macht absolut dicht vorne. Ja, also wirklich ein Punkt, was mir schon immer etwas bei dem Spirit von Victorinox zum Beispiel gestört hat, war die Zange. Die läuft nicht so fein, nicht so spitz zusammen wie eben hier von den Letterman Multitools. Ja, so eine Spitzzange ist natürlich schon praktischer als so eine Kombizange, sage ich mal. Ja. Aber gut, wie gesagt, ist alles Geschmackssache. Ich verstehe jeden, der einen Spirit wählt oder was auch immer. So. Hier, wie man sehen kann, kann man den Drahtschneider, die Klinge selber austauschen. Das ist nicht derselbe Stahl wie von der Zange hier selber, sondern es ist natürlich ein härteres Material. Richtig geil. Ja, es hat natürlich seinen Preis, aber für mich ist es das Geld wert. Ja, super Zange einfach. Und auch eine mega Größe. Kurzer Größenvergleich. Man sich das Leute besser vorstellen können. Hier eben Soldatenmesser. Okay, ein kurzer Blick hier innen rein. Ja, wie gesagt, ich will das Video hier nicht zu lang machen. Hier Pithalter, Kombidol, Dosenöffner und Kapselheber. Was haben wir hier noch? Ja, eben die fast schon die üblichen Verdächtigen. Hier großer Schlitzschraubendreher und hier eine Bohr- und Nähahle, mit dem man auch gut einen Feuerstahl anreißen kann. Perfekt. Nicht zu viel verbaut, aber eben was angenehm ist, dass man hier das auswechseln kann. Pfeile kann man hier verbauen anstatt der Säge, je nachdem. Das ist natürlich auch super flach, kann man super mitnehmen. Mal kurz in den Holster rein. Zack. Ja, das hält auch richtig gut, das Teil. Das ist sich. Zack. Das
muss sich bestimmt auch noch etwas einlaufen. Ja, macht einfach einen Eindruck, so einen Eindruck, wie so ein Tool sein soll. Richtig stabil, robust und ja, super. Das hält prima drin. Perfekt von der Größe her. Das passt. Okay, noch ein kleines weiteres Paket habe ich hier. Ja, hier hinten steht mein Name drauf. Adresse. Lassen wir so auf. Ist noch eine Kleinigkeit drin. So, was haben wir hier? Ja, kann man glaube ich schon erkennen. Das sind eben die Pits. Was so praktisch sein kann. Sag ich mal. Genau. Jetzt anschauen hier eben. So. Ja, perfekt. Ja, ebenso ziemlich die gängigsten Größen. Also da bin ich der Meinung, da bin ich für alles gerüstet, was man so antreffen könnte. Wie ihr sehen könnt, alle möglichen Torx, Imbus, was auch immer. Ja, Kreuz eben, das wiegt kaum was, also macht das Kraut nicht mehr fett, wie man so schön sagt. Verhältnis zu dem Gewicht von diesem Surge hier. Ja, okay. Das soll es in diesem Video gewesen sein. Ich werde mir das jetzt mal ausgiebig zu Gemüte führen, mir anschauen, etwas rumspielen damit, es kennenlernen, das Surge, und bei Lust und Laune kommt dann ein weiteres Video darüber. Also Leute, sage ich danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Ciao Leute.